Na, Freunde, was meint ihr? Helfen wir Horace und seiner Frau oder sollen wir zuerst mal die Waffen aufrüsten oder sollen wir ganz absagen? Ja gut, ihr habt recht. Begleiten wir ihn. Thank you so much, Master Zale. Ja, führe uns. Okay, er beherrscht auch die hohe Kunst der Teleportation. Wir sind direkt vor Ort. Nicht schlecht, Herr Specht. Ich hoffe mal, das dauert nicht zu lang. Okay, mit so einem Haus hatte ich nicht gerechnet. The mansion towered sentinel-like over its visitors. Die ganzen Freunde sind dabei. Silence loomed in the air, and not a soul could be seen. There seemed to be a palpable stench of blood emanating from the mansion, as if a beast already had them in its jaws. With an icy chill moving down their spines, they approached the front door. Kapitel 20, Verwunschenes Herrenhaus. Ich dachte, das wäre eigentlich Sidequest. Hä, das gehört doch zur Story? Wundert mich ja direkt. Soll ich jetzt aufrüsten oder? Ja, okay, wisst ihr was? Es ist mir ein bisschen zu heikel. Ich werde jetzt auch mal kurz die Waffen und auch die Rüstungen aufrüsten, für den Fall, dass wir das überhaupt schon können. Weil man weiß nie, vielleicht geht's dann direkt mit der Story weiter und ich hätte das wirklich grad irgendwie verpasst. Und das wäre dann ein bisschen scheiße. Mal schauen, was kann ich denn groß upgraden? Was auch etwas bringt natürlich. Magier durch, Ritual durch. Wofür brauchten wir jetzt eigentlich den Piratenring? Das war doch irgendwo. Komm schon, verarsch mich nicht, das weiß ich noch. Da war's nur der Adelsring, echt? Ich dachte, das wären zwei Sachen gewesen. Der Adelsring und der Piratenring. Gurak Dolch, ja. Dolch natürlich, nicht Tolch. Gut, hier geht's nicht weiter. Wie sieht's mit der Rüstung aus? Gnomensilber, alles was wir nicht haben. Meine Güte, wo kriegen wir denn das? Können wir das echt nicht kaufen? Das wäre noch ein bisschen fail. Ja, schwere Rüstung brauchen wir alles nicht, hey. Leichte Rüstung. Und soll wir eine schwere Rüstung geben? Könnten wir eigentlich. Lowell würde sich garantiert freuen. Das wird doch echt mal sehen. Wo ist denn der Piratenring, ey? Der ist echt nirgends. Dabei war ich mir so sicher. Okay. Gut, vergessen wir's. Ja, also das ist mir jetzt auch klar. Do we really have to break into this mansion? Boah, er hat voll das Feuerschwert, There has ey. to be a better way. So are you refusing to rescue a damsel in distress? Klopf, It won't klopf. open. Okay, es war ein kurzer Besuch. Gehen wir wieder. What was... May I have a look? There's a knack to these doors. Aha! It's open. I'm coming, Meredith. Hat der gerade das Schloss... Nein, ich will's lieber nicht sagen. Und schon sind wir drin und der Speicherpunkt ist wieder verschwunden. Duing. Meredith must be in here somewhere. Ja, irgendwo im Nirgendwo. Oh Mann, ist das gruselig hier. Aber sag mal, sehe ich richtig? Die Frauen haben uns nicht begleitet? Oi, don't just close the door. Well, it wasn't me. It's like it closed on its own. Lowell, das würde ich nicht tun. Nice. Looks like we're trapped in here. Ah, okay, nichts passiert. Ich dachte gerade, es wäre irgendwie was runterfahren oder sowas. Was meint Jurik? Wo ist was? Habt ihr was gesehen, liebe Zuschauer? Jurik! What the hell? Their reception Das ging leaves schnell. me a little cold. Be careful. You're all right, Jurik. Fine. Just a few scratches. Okay, sicherheitshalber erstmal abspeichern und dann geht's auf die Jagd mit unserem Sonnenschwert oder was auch immer das für ein Riesenteil ist. Alter Schwede. Judging by the welcome. That's aristocrat. Let's try through here. Ah! Dagwood! Dagwood! Answer me! Cool it, Zale. It's just a trap. Call it? He ain't gonna get done in that easy. Let's keep going. He says be careful, and he's the first to get done in. Wenn sich noch jemand aus mir erschreckt haben sollte, dann bitte einen Kommentar. Alter, Scheiße, hey. Ja, mit sowas hätten wir eigentlich rechnen müssen. Wo ist Luigi, wenn man ihn mal braucht? If you're here, answer me! This mansion is not normal. I can't believe it's really happening. Horace, you sure you don't know anything about this place? Ah, what are these scratches? Kratzspuren? Wait! Don't eat me! I taste terrible! Lol! There's a girl I know! She's some real prime beef! Damn it, lol! One more down. Where could they have possibly disappeared? Tja, es wird immer schlimmer, Leute. What's that mirror? Keine Ahnung. Mal sehen, Explosionspfeil. Bringt nichts. Nö, normaler Pfeil auch nichts. Ist ja super. Und da waren es nur noch 3. Na, ganz toll. Leute, dagegen ist Luigi's Mansion ein Furz. Ganz ehrlich, ist nichts dagegen. Resident Evil erst recht nicht. Master Zale, what's that mirror? Ja, Mann, ich hab's doch schon angesaugt. Angeschaut, es bringt nichts. Überprüfen, ja. Werde ich das auch noch eingesaugt? Are the others trapped in here? Oh nein, oder? Wo kommt denn der? Wo kommt denn der plötzlich her? Ein totes Skelett wohl eher. Lebt er noch? Hä? Es hat noch einen? Oh. Es waren wirklich 2! Ja, wohlgemerkt, es waren 2. Hä, wie überprüfen? 27. August. Oh, knapp an meinem Geburtstag vorbei. Sonst noch was? Nö, okay. Nee, eben nicht okay. Verdammt, wie geht's weiter? Nichts mehr mit überprüfen, okay. Leute, das reinste Schmuckschloss. Klopf, klopf. Skeletttypis, ich bin da, wer noch? Jurik schiebt voll die Panik. Und das hättest du uns nicht vorher sagen können. Ja, mein Reden. I thought it was just a silly rumor. I mean, who ever heard of a man-eating mansion? Man-eating mansion? Yurik, let's just find Dagran and Lowell. Ja, und immer schön zusammenbleiben, ja. Mann, ey, Jurik, erschreckt dich noch nicht so. Okay, ich habe mich auch ein bisschen erschrocken, das gebe ich ja zu, aber trotzdem. Man muss nicht gleich so übertreiben. Ja, wieso? Jurik! Und da war es noch einer. Weil, Horace ist uns nicht gerade eine große Hilfe. Oh Mann, was geht hier ab, hey? Okay, definitiv Luigi's Mansion-like. Das schreiende Baby, das kennen wir doch. A book. Wonder what's written in it. Look out, Horace! Was nicht schon wieder? Oh, die Typen. Kommt her, hier bin ich. Bäm! Der steht nicht wieder auf. Nee, er steht doch wieder auf. Hä? Nein, was denn? Ich hatte ihn doch schon. Und es werden immer mehr, Alter. Oh oh. Tja Leute, jetzt sind es wortwörtlich nur noch einer. Mann, geh mir aus der Sonne, Mann! Das passt ja. Sonnenschwert, aus der Sonne gehen, haha, versteht ihr? Egal. So seltsames... Wo ist jetzt das Geisterkind wieder hin? Ey, ich krieg noch die Motten, hey. Gut, überprüfe das Ganze mal. Es fällt mir von Tag zu Tag schwer zu begreifen, was in ihm vorgeht. Selbst zu Tisch tobt er und macht keinen Hehl aus seinem Hass auf den Fürsten. Ich wünsche so sehr, er würde sein gedankenloses Tun einstellen. 12. Oktober. Henriette, unser Dienstmädchen, ist nicht mehr bei uns. Mein Gatte erklärte mir, er habe sie ob ihrer Unhöflichkeit entlassen. Ich kann das nicht verstehen. Das vierte Mädchen innerhalb eines Jahres. Das hat einen ganz schönen Verschleiß, hä? Okay, das klang jetzt sehr... Ja, ihr wisst schon was. Sie alle sind überstürzt abgereist, ohne ihre persönlichen Dinge, ohne Abschied. Was mag all diesen jungen Mädchen widerfahren sein? 17. Oktober. Oh, welche Scheußlichkeiten er in jener Kammer vollzogen hat. Er ist durch und durch böse. Ich hasse ihn aus tiefster Seele. Hä? Welche Kammer? Wie geht's weiter? Durch den Spiegel? Not Horace too. Guys. Ja, soviel zum Spiegel. Was sagt die Partlänge? Wir haben noch etwas. Gut. Klopf, klopf. Ich hab Angst, die Schnauze voll davon. Ich will meine Freunde sehen. Na toll, wo geht's jetzt lang? Oh, this is not funny. Who does these things? Das war knapp. Leute, zum Glück ist das ein Spiel. Okay, jetzt bin ich leider verschrocken, aber das war wegen Seil, nicht wegen mir. Ganz ehrlich, da ist Resident Evil ein Scheiß dagegen, ey. Wo geht's weiter? Ah, so viele Türen. Was, es zieht von der anderen Seite? It's locked. Oh Mann. Wir müssen in den Garten. Muss das sein? Coffins. Lucky me. Sowas nennst du Glückseel? Alter, ich habe keine Zeit und keine Lust auf Sarkasmus, ist das klar? Ich fürchte mich hier. Ja, wisst ihr was? Bäm. Hat's was gebracht? Nö, natürlich nicht. Kreis, willst du bitte mal verschwinden? Nö, er will nicht. Toll, was mache ich jetzt? Dankeschön! Wieso füllt sich unsere Lebensanzeige wieder auf? Lowell, du bist es ja! How do you feel? Not bad. Old Black Bones must be off partying with the other skeletons. Wieso rennt er jetzt weg? Und nochmal einer. Wer ist das? Horace! Thank you. Wow, also das Gerippe war ja verdammt schnell, hey. Dass der alle hier... Nö. Das war nicht gut. Das war ein falscher. Das war nicht unser Freund. Hä? Wieso bin ich jetzt... Was war das gerade für ein Move? Was, schon wieder? Ich hab doch geblockt. Mann, ey. Und tschüss. Level up für Lobel. Der ist auch dringend nötig. Was? Berserker. Zustand der Raserei, in dem physische Angriffe ausgeführt werden. Senkt die Abwehr, erhöht aber die Angriffskraft. Was ihm ja sehr viel bringt, als Magier. Gut, damit wäre auch... Dagran, wie können die einfach so rausspringen? Dann fehlt nur noch Jurik. Jurik, you alright? I'm fine. Ja, ihm geht's blendend, was? It's a pair of glasses. Those belong to my wife. Oh no. Please, Master Zale, you have to save my dear, sweet Meredith. I know, just calm down. We should head back inside. Ja, nee, ist klar. Vorausgesetzt, sie lebt überhaupt noch. Meredith, please Okay, be Leute, das wär's soweit. Nochmal kurz abspeichern. Und nein, ich beende den Part nicht an dieser Stelle. Es ist viel zu spannend hier, als dass ich jetzt beenden könnte. Ich wäre ja schön Just keep verrückt. calm, Horace. We'll find. Wir gehen wieder rein. Wir versuchen es zumindest. Oh nein, so ein Vieh schon wieder. Den kennen wir doch noch! Wieso kein gewöhnliches Monster? Terrorcore. Kampf beginnen gerne. Habe ich volle Technikleiste? Nö. Gut. Was kann ein Fehl? Was macht er da oben? Ich bin hier unten. Komm her. Du bist schon down. Komm schon, steh auf, Alter. Ich hab keine Zeit dafür. Bam, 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 bam. Hör mal auf, Mann! Geht doch. Wow, der war nicht schlecht. Aber den kann ich besser. Wegen starkes Monster ist gleich down. Okay, ich gebe es dazu. Ich auch, aber naja. Wandsprung wäre hier hilfreich. Egal, es geht auch so. Das war's. Yes, man, Level up auf 26 von Zale und Lobel macht einen Sprung auf... Was, nur ein Level? Okay, das ist ein bisschen lahm. Goldschuppe. Die ist sicher auch noch nützlich. Die Frage ist bloß, wofür? Egal, wir gehen munter weiter. Du, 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 du. Als wäre nichts gewesen. Wir nutzen Feuer, Seelenschwerter, alter Falter. Back on track. Be careful. What is it, Zale? Huh? They can't see him. Hä? Die sind das Kind da nicht? Oh mein Gott, es wird immer verrückter. What's that? A groan coming from the other side. It might be Meredith. Ich glaube eher, das ist jemand mit Asthma. Hm. A keyhole. There must be a key somewhere. Könnte es nicht vielleicht sein, dass wir sogar einen passenden Schlüssel dabei haben, Zale? Überleg doch mal kurz. Du hast doch einen Schlüssel. Mal prüfen. Keyhole here. Let's find the key, Zale. Nö, offenbar nicht. Wäre auch zu schön gewesen. Toll, Schlüssel suchen, Schlüssel suchen. Ich hoffe mal, der ist hier draußen. Ich will Luigi's Mansion endlich verlassen. Oh Mann, es wird immer dunkler. Hey, das heißt, für euch muss es grausam dunkel sein. Was, der schon wieder? Mann, ey, wie oft kommt denn der noch? Aber irgendwie ist der ein bisschen schwächer, was? Oh, Skelettschütze. Okay, ich bin noch erstmal um die. Du. Mann, ey! Was macht der andere da? Du machst mich in Ruhe, Alter. Entfesseln. Ja, jetzt bist du schwächer, Alter. Aber gerade viel ziehen wir ihm trotzdem nicht ab. Bäm, wieso ist Thomas jetzt K.O.? Komm her. Hä? Ja, ich rette dich ein anderes Mal. Rette dich ein anderes Mal. Hä? Ich bin noch geblockt. Mann, ist das Vieh. Krasse. Bäm. Keine Chance hatte. Jetzt reicht's mir aber. Oh, na klar. Ich wollte mich gerade verstecken. Was? Alter! So, jetzt reicht's mir aber. Und zwar endgültig! Du bist doch ein Assi, Mann! Jetzt reicht's. Bombe! Bomben wohl! Du. Hat er mich gerade blockiert! Komm schon, Zale! Schnell, schnell! Sturmangriff! Entfessel Maximum! Das war's schon? So schnell kann's gehen. Wo ist jetzt ein Knackern hin? Okay, Level up. Waren es die anderen einfach. Hä? Man-eating mansion. Place gives me the creeps. Sag mal! Oh, not again. Gotta get them back. I need to check the coffins back in the courtyard. They might be trapped inside. Ach so, die wurden entführt. Ja, sag doch das gleich. Gut, dann wieder mal in den Innenhof bei den Särgen. Meine Güte, hey. Du. Irgendwie kann ich es mir aber nicht All of the vorstellen. coffins are closed back up. They must be trapped inside. Ja, mal kurz gucken, Freunde. Es sind 6 Särge, 2 Freunde fehlen. Kann es sein? Horace, you're alive. Und wie es sein kann, haben wir vielleicht gar noch den richtigen? Nö. Wow. Wieso immer so viel Rauch? Gut. Dagran, you're safe. Phew. Caught me off guard. Ja, vor allem schon wieder. Als wäre es wohl eher zweimal nicht aufpassen. Meine Fresse, Dagran, ey. Moment. Uns fehlt doch ein Schlüssel. Was machst du da? Überprüfen. Ja, mach ich doch gerade. Überprüfen. Hä? Was, zur Seite schieben oder wie? Was? Was, das steht drauf, Horace? Oh nein. Also sein Grab. Meredith. Jetzt sag bloß, dass unser Grab auch... Mirania? Ja, nee, ist klar. Jurik. Sale. Oh mein Gott, mein Grab. Wieso steht da mein Grab? Das gibt... Ja klar, Cyber Out ist gar nicht da. Ich bin tot. Und ich lebe wieder. Hurra! Ja, auch noch, weil ich das Gefühl habe, dass hier wieder nur so eine Scheiße drin ist. Also hier wohl auch, oder? Oh. Immer diese Raucher. Oh Mann. Ja, Horace, würdest du bitte mal kommen? Wir haben auch noch anderes zu tun. Meine Güte. Alter, komm mal. Komm wir jetzt hier rein? Nö, immer noch nicht. Ja, verdammt, wo ist denn der Schlüssel? Hier geht es eben nicht weiter. Das heißt, es muss doch hier irgendwo sein. War jetzt ja vorhin nicht gekommen. Bombe brauche ich gar nicht. Öffnen. Muss der Schlüssel hier irgendwo sein? Ah, ja, ist der gut. Und wieder mal bin ich tot. Super, noch 2 Leben. Das geht die ratzfatz hier. Ach, wieso immer auf die Kleinen? Ein Tagebuch von Denos, dem Hausherrn. 12. November. Ich verabscheue den Fürsten. Er soll dafür bezahlen, was er getan hat. Die Zeit für die Opferung rückt näher. Ich muss die Zeremonie vorbereiten. 3. Dezember. Er ist täglich schwer zu befriedigen. 4 Leben sind dem Dämon bereits geopfert. Aber es wird jetzt nicht mehr lange dauern. Bald schon bin ich unsterblich. Bald schon befehle ich eine untote Legion. 24. Dezember. Wer bin ich? Ich weiß es nicht mehr. Ich habe alles hingegeben. Alles. Selbst Leben meiner Liebsten. Die Grenze zwischen dem Dämon und mir verschwimmt. Fast sind wir eins. Mein Herz ist verdorben. Es gibt kein Zurück, nur noch eins. Ich bin jetzt unsterblich und ewig in der Erfüllung. Oh mein Gott, hey. Okay, ich fürchte, Hohes Frau ist tot und wir bald auch. Wie es weitergeht im nächsten Part, Freunde. Scheiße, hey. Resident Evil ist ein Scheißergehen, ich sag's nochmal. Ciao zusammen.